Ich erinnere mich an die Musik. Seinen Körper. Sein Lächeln. Sex ist etwas Wildes. Für mich ist Sex Gewalt. Es heißt, ein El Turco sorgt für großen Wirbel. Er wird nicht bleiben. Er kam hier rein wie ein Elefant in einen Porzellanladen. Deine Sinnestäuschung. Das 1% braucht frische Tänzer. Soll ich dir den Stamm abschneiden und etwa die Ringe zählen? Eine offene Wunde, von der du weißt, dass sie niemals verheilt. Lass mich verdammt nochmal allein! Sex ist Schmerz. Du hast mich weder zu beschützen noch zu rächen. Das heißt noch lange nicht, dass wir beide jetzt Freundinnen sind. Ich begnüge mich damit, dass wir keine Feindinnen sind. Ein Kampf, der entscheidet, wer oben ist und wer unten. Der Himmel ist der Ort, an dem alle Wünsche erfüllt werden. Der blinde Glaube an einen Himmel, der dir nie versprochen wurde. Er ist die perfekte Union von Geschäft und Vergnügen. Hier ist Ogo Beltran. Die Toyboys kehren auf die Bühne zurück. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Die